Hallöchen! Heute mache ich mal was ganz Besonderes. Ich fahre nämlich einen Bergpass hoch. Ja, Bergpass hochfahren. Mache ich ja ziemlich oft. Denken sich jetzt so einige von euch, die schon länger meine Videos verfolgen. Ja, das stimmt. Ich fahre ziemlich oft Bergpässe hoch. Aber heute ist mal ein bisschen was anderes, weil es schneit, wie ihr vielleicht sehen könnt. Und ich fahre das erste Mal einen beschneiten Bergpass hoch. Und das Tolle daran ist, der ist komplett für uns abgeriegelt. Das heißt, nur wir fahren gleich ganz alleine mit noch ein paar anderen hier, die auch dabei sind, diesen Bergpass hoch. Und noch eine Besonderheit. Ihr denkt euch sicher jetzt, ach, die nimmt sich jetzt gleich irgendwie so einen passenden AMG oder sowas. Nein, wir machen das heute mal mit was ganz anderem. Sowas hier. Wir fahren jetzt mit einem Mercedes Sprinter da hoch. Der hat nämlich jetzt neu Allradantrieb, der neue Sprinter. Und da gucken wir jetzt mal, ob der auch so das schafft, mit seinem Allradantrieb da jetzt diesen beschneiten Bergpass hochzukommen. Wir fahren jetzt hier das Timmelsjoch hoch bis auf 2509 Meter. Und wir sind auch gerade schon mal oben gewesen. Da liegt ziemlich hoch Schnee, wirklich. Also an der Seite sind die Schneewände höher als ich. Aber die Straße wurde freigeräumt. Gucken wir mal. Jetzt mal den dunklen hier, weil wir müssen auch gleich nach oben ein schönes Bild machen mit diesem sexy Gerät. Gleich mal kurz hier, man sieht erstmal, wie krass hoch dieses Auto liegt. Wie hoch das in dieser Radkasten allein schon ist von dem Wagen. Ist halt mal jetzt was anderes als das, was ihr so von mir gewohnt seid. Aber man muss ja auch mal Neues ausprobieren. Also du kannst dir einen Platz aussuchen. Wir haben 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zur Auswahl. Also ja, ich sitze hinten. Ich versuche auch mal einzusteigen. Leiter? Uiuiuiui. Oh, schönes Navi. Ich muss das nach hinten schmeißen. Jetzt muss ich mal gerade gucken, wo ich meinen Sitz hier verstelle. Da, oh, alles elektrisch. Und da soll mal einer sagen, Nutzfahrzeug. Dann geht's los. Kommst du zurecht mit der Kiste hier? Ich muss nur kurz gucken, wo ich da Packbremse löse. Ah. Hui. Ja, hallo, ich bin schon öfter Sprinter gefahren. Ja, jetzt fahren wir hier einen Bergpass hoch in einem Sprinter, weil man ja auch sonst nichts zu tun hat. Fährt sich super gemütlich, das Ding. Ich saß das letzte Mal in einem Sprinter vor, keine Ahnung, 5, 6 Jahren. Der war halt wirklich noch relativ spärlich ausgestattet. Wir haben jetzt hier echt Navigationssystem und alles drin. Fährt sich total leise, einfach. Schöne Aussicht hier. Ja, vor allem nach hinten hier. Hätten wir ja noch 10 Freunde mitnehmen können. Ja, stimmt eigentlich. Der Sprinter hat übrigens, gibt es in 3 Motorisierungen. Einmal mit 143 PS, 163 PS und einmal 190 PS. Ich weiß aber ehrlich gesagt gerade nicht, in welchem wir hier gerade drin sitzen. Ich meine, die PS kann ich hier auf dem verschneiten Bergpass jetzt eh nicht ausleben. Diesel natürlich. Und erstmals, wie gerade schon erwähnt, mit einem zuschaltbaren Allradantrieb. Das sieht aber schön aus hier. Filmen wir nach vorne. Sieht aus wie eine Sahara, nur alles in weiß. War geil hier, wie der Sand, wollte ich jetzt auch sagen. Der Sand. Der Schnee hier über die Straße weht. Es geht jetzt auf 2509 Meter Höhe. Und der Schnee wird, je höher man fährt, halt auch immer höher. Ja. Jetzt sieht man kaum noch Straße, es ist alles nur noch weiß. Ich muss sagen, ich bin leider ein bisschen unvorbereitet, weil wir hier heute ganz viele verschiedene Modelle haben zum Fahren und ich habe mich jetzt nicht über jedes schlau gemacht, aber ich dachte mir so, am interessantesten ist es doch einfach mal mit so einem Sprinter hier so einen Pass hochzufahren, weil man das ja nicht alltäglich macht. Jetzt fängt das schon an hier. ESP ist natürlich eingeschaltet. Das ist so geil, ne? Aber man sieht, film mal vorne heraus, man sieht einfach mal gar nichts mehr. Wir haben hier heute keine AMG-Modelle bei, also wirklich mal was ganz Untypisches für mich. Aber man kann auch mit so einem Auto hier Spaß haben. Oh, jetzt kommt die erste Serpentine hier. Hier müssen wir aufpassen. Es ist nämlich alles sehr eingeeist. Nicht, dass das Heck hier... Auch geil mit dem Sprinter driften hier. Ja. Ja, driften
dürfen wir leider hier nicht ausprobieren. Dafür ist hier zu wenig Platz. Aber guck mal, wie hoch hier schon die Schneewand wird. Das ist bestimmt schon 1 Meter hoch hier an der Seite. Ja, das ist echt schon hoch hier. Das krass ist ja, die haben ja wirklich nur für uns hier diesen Bergpass freigeräumt und auch gesperrt. Also nur wir fahren jetzt diesen Bergpass hier hoch. Es kommt uns also kein Mensch entgegen. Ja, liebe Leute, soll ich jetzt in die Nutzfahrzeugbranche einsteigen? Das ESP, das ist natürlich nichts. Heilige. Ja, aber der kommt ja echt erstaunlich gut den Pass hoch. Und das ist hier echt alles zugeschneit und zugeeist. Ja. Also mit ordentlichen Winterreifen klappt das. Ja, hier greift schon ordentlich das ESP ein. Und wie mache ich mich so hier in so einem Nutzfahrzeug? Ja, sehr gut. Könntest demnächst meine Möbel abholen. Uiui. Also so ein Auto ist ja echt super eigentlich hier, gerade fürs Skigebiet, so für einen Shuttle. Den als Shuttle zu benutzen zum Beispiel. Oder zeigt man, hier darf man nicht schneller als 30 fahren. Okay, ich gebe mein Bestes. Der fährt sich super hier. Hätte ich nicht erwartet. Ja, da sind wir schon oben. Ja, dann drehen wir mal hier und fahren wieder runter. Hat auch einen erstaunlich kleinen Wendekreis, finde ich, ne? Schneeballschlacht! Nein, nicht. Guck mal, voll schön hier. Da der Beweis. Wir sind auf dem Timmelsjoch in 2509 Metern. Mit einem Mercedes Sprinter. Jetzt geht's wieder runter. Schnell ins Warme. Komm, steig ein. So, jetzt geht's wieder runter. Übrigens sind hier heute ganz viele verschiedene Modelle dabei. Alles Allrad-Modelle. Ich habe aber leider nicht wirklich die Zeit, alle hier zu zeigen, weil wir echt nur einen Tag jetzt hier sind. Leider. Gestern angekommen, gleich fliegen wir wieder nach Hause. Aber es sind halt auch keine Sportwagen, also sportliche Modelle. Also wie gesagt, keine AMGs. Und deswegen dachte ich mir, ich nehme halt einfach mal das ungewöhnlichste Auto, was ich hier fahren würde. Film mal daraus, das sieht doch herrlich aus. Serpentine! Oh, wie gerne würde ich jetzt hier ohne ESP fahren. Naja, vielleicht in einem etwas flacheren Auto. Aber geile Drift-Action von einem Sprinter gibt's auch nicht, ne? Das wäre auch was Neues. Ja, und was machst du heute so? Auch ich fahre mal mitten im Winter bei minus 6 Grad mit einem Mercedes Sprinter auf dem vollgeschneiten Bergpass. Ja. Wenn man dann zu Hause rausgeht zur Arbeit, fragt auch keiner mehr. Ja. Das ist dann völlig normal. Ja, ja. Das macht man doch alltäglich, oder? Huch. Was habe ich gemacht? Was möchten Sie tun? Oh, Driften! Sie spricht mit uns. Driften! Das hat ja auch hier dieses neue System, wo du sagst, hallo Mercedes! Was möchten Sie tun? Zack, erkennt die mich? Was kann ich für Sie tun? Bitte schalten Sie das Navigationssystem ein. Wie lautet das Ziel? Mit 80 Sachen fahren wir jetzt hier. Die eingeeiste Straße bergab. So, da sind wir wieder. Das war's schon. Wie ist Ihr nächstes Ziel, der Herr? Restaurant? Jetzt, weiß nicht, wo ich hier parken soll. Ich parke einfach mal daneben, ne? Ja. Na, steht mir? Steht hier. Nächstes Auto? Nächstes Auto, ja, passt nur nicht in die Garage. Ja. Ja, ich meine, so für Leute, die sowas nutzen, ist ja ein Nutzfahrzeug, ne? Ja. Eben zum Personen befördern oder halt eben auch als Handwerksauto. Den kannst du ja auch noch alles voll beladen, wenn du halt eben keine Sitze dabei hast. Hat schon Spaß gemacht, macht man halt eben nicht alltäglich. Ja, liebe Leute, wir müssen jetzt weiter nach Hause und gehen jetzt noch fix was essen. War mal was anderes. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da, schreibt gerne in die Kommentare, wie ihr das fandet. Und falls ihr noch irgendwelche Fragen habt, dann könnt ihr das natürlich auch gerne in die Kommentare schreiben. Und ansonsten sage ich ciao mit V und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschö!